Es wird Zeit, dass wir unsere Spuren auf der Welt hinterlassen. O Possum Freiheit! Oh nein, diese Schwachköpfe sind in die verlorene Welt zurückgegangen. Und ich dachte, ich treffe schlechte Entscheidungen. Die verlorene Welt ist der gefährlichste Ort überhaupt. Kannst du das mal wiederholen? Ich hatte ein Marshmallow im Ohr. Och, was, um alles in der Welt? Was führt euch zwei an meine Welt? Wir sind hier, um ein Leben voller Abenteuer zu leben. So wie du. Allmählich stelle ich diese Entscheidung in Frage. Das ist der perfekte Zeitpunkt dafür. Die Zeit ist reif für... Buck Wild. Buck, du bist ja ein richtiger Superheld. Naja, ich würde nicht den Begriff Superheld verwenden. Aber ich habe auch nichts dagegen, wenn du ihn benutzt. Ah, ich liebe Familientreffen. Wahoo! атvergäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhä bhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäbhäb